Zahl der Studienabbrecher gestiegen. Verließen von den im Jahr 2000 erstmals eingeschriebenen Studenten noch rund 14% ihre Hochschule ohne Abschluss, waren es bei den 2003 Immatrikulierten rund 22%. Das geht aus einer Antwort der Senatsverwaltung auf eine kleine Anfrage der CDU hervor. Die Verwaltung beruft sich auf Schätzungen des Statistischen Bundesamtes. In Berlin gibt es demnach jährlich etwa 23.000 Studienanfänger. Trotz des leichten Anstiegs gehöre die Abbrecherquote zu den niedrigsten bundesweit, so die Senatsverwaltung weiter.